Herzlich willkommen bei Deine Auszeit mit Mirjam. Mein Name ist Mirjam und ich freue mich von ganzem Herzen, dass du heute mit dabei bist bei Yoga am Kamin zum Wohlfühlen und heute gegen Stress. Egal was geschehen ist, egal was los ist, egal wie du dich gerade fühlst, heute lassen wir ein bisschen raus, finden ein bisschen Entspannung, finden ein bisschen Ruhe in uns selber und hoffentlich auch in unseren Gedanken. Und wir starten etwas weiter als hüftbreit. Spür hier deine Fußsohlen auf der Yogamatte oder auf dem Boden oder im Gras, egal wo du bist. Und spann mal deine Beine an, die Waden, die Knie leicht hochziehen, Oberschenkel festmachen, Becken leicht nach vorne kippen. Dadurch wird der Bauch automatisch nach innen oben gezogen, dein Gesäß ist fest und deine Wirbelsäule komplett aufgerichtet. Kreis deine Schultern noch zweimal zurück und lass sie dann hier nach hinten unten sinken. Nochmal in die Füße spüren, doch wirklich stabil stehst und wenn du kannst, wenn du möchtest, dann schließ für einen Moment deine Augen. Spür hier die Spannung in deinem ganzen Körper, wie dein Körper dich hier festhält, wie du tief auf deiner Matte stehst, ganz standfest, ganz stark. Richte dich beim Einatmen nochmal in der Wirbelsäule auf und dann durch den Mund ausatmen. Erstmal alles raus. Noch zweimal durch die Nase ein, durch den Mund ausatmen. Und die Augen langsam öffnen. Und wir starten, indem wir unsere Arme über die Seite nach hinten führen. Erstmal unten. Beine bleiben fest, Becken bleibt fest. Und nur der Oberkörper dreht sich hier kontrolliert. Nicht schleudern. Das mögen vielleicht deine Nacken, Schultern, Rücken nicht so gerne. Und steig langsam weiter hier nach oben. Immobilisieren deine Wirbelsäule. Komm langsam in die Bewegung. Bis ganz nach oben, streck dich hier raus. Und dann wieder langsam über die Seite nach unten. Immer den Händen hinterher schauen. Und wenn du nur auf Shavasana gehofft hast, dann muss ich eine neue Folge für dich drehen. Denn wir kommen kurz in die Bewegung in einen Sonnengruß. Auf jeder Seite eine Runde Sonnengruß. Und zwar mit der Atmung, wenn du möchtest. Das heißt ganz klassisch mitatmen, um einfach mal wieder in den anderen Flow hier reinzukommen. Stell dich ans vordere Ende deiner Matte, die Füße sind zusammen oder hüftbreit. Mach die Beine nochmal ganz fest, Knie leicht hochziehen, nochmal Becken, Bauch, Gesäß anziehen, Schultern nach hinten unten. Und in der Berghaltung hier ankommen. Und wir starten. Die Arme über die Seite einatmen, Hände vors Herz ausatmen. Einatmen, Arme nach oben, Gesäß fest und ausatmen. Uttanasana in die Vorbeuge. Einatmen, Ausfallschritt. Atem halten ins Brett und ausatmen. Chaturanga Dandasana. Einatmen. Po ist fest, Schaumeln in den Boden, in die Kobra. Und ausatmen in den herabschauenden Hund. Rechter Fuß nach vorne. Ausfallschritt. Einatmen. Ausatmen in die Vorbeuge. Einatmen. Arme über die Seite und Hände vors Herz. Andere Seite. Einatmen, die Arme über die Seite, ausatmen, Hände vors Herz. Einatmen, die Arme Richtung Decke,
Brust fest für den unteren Rücken und ausatmen mit geradem Rücken in die Vorbeuge. Linkes Bein nach hinten. Einatmen, großer Ausfallschritt. Atem halten im Brett und ausatmen. Auf den Bauch, Schambein in den Boden, in die Cobra. Einatmen, ausatmen, in den herabschauenden Hund. Linkes Bein in den Ausfallschritt. Einatmen, ausatmen in der Vorbeuge und einatmen. Komm mit gestreckten Armen nach oben. Ausatmen. Hände vors Herz. Einen großen Schritt hier zur Seite und senk dich runter in Yogi Squat. Nimm die Arme zur Hilfe, Handflächen aneinander. Deine Knie werden dadurch gehalten, wo sie sein sollen. Vielleicht kommen deine Füße hier nicht an den Boden. Macht nichts. Der Gedanke der Wirbelsäule ist hier wunderschön, dass wir die Wirbelsäule hier entspannen, in den Boden sinken lassen und oben wieder rausstrecken. Wunderbar. Und jetzt kommen wir zu dem Teil, auf den du vielleicht gehofft hast. Und zwar starten wir in Baddha Konasana. Füße vorne zusammen. Richte dein Gesäß ein, dass du hier sitzen kannst. Und dich in der Wirbelsäule aufrichten. Und immer wieder kurz bewusst zu deinem Atem zurückkommen. Beim Einatmen holst du dir neue Kraft, beim Ausatmen vielleicht nochmal diesen Stress einfach loslassen oder was immer dich möglicherweise genervt hat heute. Ich glaube, es vergeht kein Tag, an dem mich nicht irgendwas nervt. Vielleicht geht es dir genauso. Einfach mal wieder bewusst rauslassen. Und dann streck dich hier raus in der Wirbelsäule und beug deinen Rücken hier runter. Erstmal gerade Rücken und dann lass aber hier alles so rund werden. Rund und kuschelig. Kopf Richtung Boden, Richtung Füße, Richtung vorne. Und hier die Einladung, die Augen kurz zu schließen. Du bist hier wie in so einer kleinen Höhle von dir selbst. Gleichzeitig kannst du die Dehnung fühlen für deine Wirbelsäule, für deine Hüftöffnung und vielleicht noch ein kleines Stück ohne Gewalt. Trotz Stress wollen wir heute gewaltlos bleiben. Beim Ausatmen noch ein Stück tiefer reinsinken. Vielleicht willst du auch deinen Kopf hier ablegen. So richtig gemütlich einen Handturm bauen oder ein Handkissen. Und in solchen Momenten der Stille vertrau darauf, dass ich dich nicht alleine lasse, dass wir hier beide zusammen sind. Und wenn die Gedanken hier verrückt spielen in den Asanas, dann betrachte sie aber ganz liebevoll, nicht ungeduldig und lass sie trotzdem weiterziehen. Versuch dich nicht darin festzuhalten. Dann kommen wir mit geradem Rücken wieder nach oben in den Vierfüßlerstand. Und vom Vierfüßlerstand mach die Beine hier etwas mattenbreiter, etwas breiter, also wie die Matte. Setz dich hinten auf und komm in das gestreckte Kind. Du kannst das Kinn auf dem Boden, auf die Matte machen, die Stirn, die Brust, egal wo du ankommst. Und stell dir vor, deine Hände ganz liebevoll streichen hier an deinem Beckenkamm
runter und schieben dich ganz an, noch Richtung Fersen. Und auch hier. Vertrau drauf, dass du dich heute schon bewegt hast. Genau, wir haben schon einen sehr dynamischen Sonnengruß gemacht. Und dein Körper darf jetzt hier mit geschlossenen Augen öfter mal etwas Ruhe bekommen. Und wenn der Körper das bekommen hat, vielleicht können das auch unsere Gedanken irgendwann bekommen. Dann schieb dich hier nach oben. Wir bleiben in solchen Schreckpositionen. Knie sind unter deinen Hüften, etwa hüftbreit. Und komm hier nach vorne in den Panther. Arme lang nach vorne. Und auch wieder entweder Kinn und Brustbein auf dem Boden oder die Stirn. Je nachdem, was für deinen Nacken hier sinnvoll ist, angenehm ist. Dann schieb dich hier wieder zurück in den Vierfüßlerstand und wir machen die Katze-Kuh. Knie sind unter den Hüften, Hände gespreizt, Mittelfinger zeigt geradeaus nach vorne. Unter den Schultern, Bauch ist nochmal fest und beim Einatmen kipp dein Becken nach vorne unten. Kommst du in dein Hohlkreuz und beim Ausatmen das Becken nach oben ziehen. Dann kommst du hier in einen Buckel. Einatmen, nach unten kippen, ausatmen, nach oben. Und bleib ganz dynamisch in deiner Bewegung. Bleib hier nicht oben, unten stecken. Sei laut und bestimmt entschlossen in deiner Ausatmung, in deinem Loslassen. Noch zweimal in deinem Tempo. Und dann die linke Hand. Etwas mittig, kleines Stück nach vorn. Rechter Arm zieht nach oben und hier durch das Nadelöhr hindurch. Hüfte einen Ticken gerade schieben, das Becken wieder gerade schieben. Das will immer mal mitkommen. Oft lässt sich dieser Stress ja auch in unseren Schultern, in unserem Nacken nieder. Aber da wirken wir heute liebevoll dagegen. Wir wechseln die Seite, rechte Hand hier in die Mitte, linke Arm zieht dich auf und der linke Arm schiebt dich hier durch ein Fensterchen. Becken wieder gerade machen. Und dann schieb dich hier zurück, setz dich auf dein Gesäß, Beine nach vorne ausstrecken, Po einrichten, bis er eingerichtet ist, Wirbelsäule aufrichten, Krönchen richten, je nachdem, wie verrückt es heute war. Und einatmen, die Arme über den Kopf und ausatmen, zieh dich ganz weit nach vorne und dann, wo du ankommst, auf deinen Oberschenkeln, Wade, Fußgelenk, Fuß, ob du dich flach auf deine Beine legst oder nicht. Einfach ankommen und zulassen und beim Ausatmen loslassen. Augen schließen, wenn du möchtest. Vielleicht den Bauch nochmal zur Seite streichen. Beim Ausatmen wieder Richtung Beine sinken, Richtung vorne.
Aber zieh dich hier nicht verbissen, sondern da, wo du sinnvoll ankommst, versuch dieses Loslassen zu üben. Also trotz der Spannung, vielleicht willst du dich ein bisschen von außen beobachten, wie du hier eingeklappt wie ein Schweizer Taschenmesser sitzt. Oder halb aufgeklappt wie ein Schweizer Taschenmesser. Aber liebevoll dich hier anschauen und in dieser Spannung ein bisschen Entspannung finden, ein bisschen Loslassen finden. Und dann komm wieder mit langen Armen nach oben. Nimm dein linkes Bein, linker Fuß an den rechten Oberschenkel. Richte dich nach vorne hin aus an dein volles Bein. Fuß ist angezogen. Und beug dich hier über dein rechtes Bein nach vorne in Janu Shirshasana, die einseitige Kopf-Knie-Position. Und auch hier wieder die Möglichkeit, loslassen. Auch den Stress loslassen. Dann komm leicht nach oben, öffne dich hier ein bisschen zur Seite und komm hier seitlich in die Flankendehnung. Vielleicht kennst du es ja bei dem Loslassen, manchmal sind wir wie süchtig nach unserem Stress. Und wir fühlen uns fast schon komisch, wenn der Stress plötzlich abfällt. Oh Gott, ich kenne es zu gut. Aber auch das können wir üben. Dafür sind wir ja füreinander da. Und wir wechseln die Seite. Linkes Bein kommt nach vorne, weit ausgestreckt, Fuß angezogen. Rechter Fuß an den linken Oberschenkel, Becken nach vorne ausrichten. Einatmen, zieh dich in die Länge und ausatmen. Komm hier nach vorne, über dein linkes Bein. Wieder loslassen üben. Nicht verkrampft hier sitzen, sondern dieses Loslassen testen. Und je mehr du das auf der Yogamatte schaffst, desto mehr kannst du es vielleicht auch in der Welt draußen hinbekommen. Und wieder langziehen, nach oben kommen, leicht nach vorne drehen und in eine gedrehte, halbseitige, einseitige Kopf-Knie-Position. Richtung Decke öffnen. Wunderschön. Sehr gut. Und wir kommen hier nach oben und auf den Rücken. Schwing dich rum. Roll dich hier ganz gemütlich nach unten. Zieh dich in ein Päckchen. Wenn du willst, kannst du die Nase noch dazu nehmen. Oder auch nicht. Augen schließen. Beine zu dir ranziehen. Beim Ausatmen jeglichen Ärger, jeglichen Müll, jeglichen Stress von heute vielleicht nochmal jedem Atemzug ein bisschen loslassen, die Schultern in den Boden sinken lassen. Und dann lass dein linkes Bein nochmal ausgleiten, linkes Bein gerade, rechtes Knie zu dir ranziehen. Und dann wechsel die Seite, zieh dein linkes Knie ran und streck dein rechtes Bein ganz lang aus.
Und dann lass beide Beine hier ausgleiten in Shavasana. Richte dich ein, mach dein Gesäß gemütlich. Streiche nochmal deinen Bauch hier. Deine Füße sind etwa mattenbreit. Die Füße dürfen entspannt zur Seite kippen. Die Schultern gemütlich auf den Boden legen und dann die Arme so entfernt vom Körper, dass die Schultern ganz gemütlich da liegen können. Und vielleicht liegst du jetzt hier wie so ein gestrandeter Stock am Ufer oder du hängst hier ab wie, hoffentlich bist du nicht allergisch, wie eine Birke im Frühling, voll von grünen Blättern, die einfach nur hin und her schwingen. Wir schwingen jetzt zwar nicht, aber wir hängen einfach so am Boden. Und schließ deine Augen, falls sie noch offen sein sollten. Und komm mit mir auf eine kleine Reise durch deinen Körper, ein kleiner Bodyscan. Starte an deinen Fußzehen und spür da die perfekte Wärme, die sich um deinen ganzen Fuß schmeichelt. Fußballen, Fußbett, Fußrücken, Ferse. Wie diese perfekte Wärme deinen ganzen Fuß in den Boden entspannt und du dadurch deinen Fuß entspannen kannst, beide Füße. Und wie diese perfekte Wärme weitergeht in deine Waden, deine Knie, deine Oberschenkel. Diese perfekte Wärme durch den ganzen Beckenraum, dein Gesäß strömt. Und du ab dem Becken die Beine, die Füße komplett entspannen kannst. In den Boden sinken lassen kannst. Und wie diese perfekte Wärme weitergeht, deine Bauchorgane umströmt, dein Bauch streichelt, in deinen Brustkorb strömt, dein Herz, deine Lunge umschmeichelt. Und wie sich diese perfekte Wärme um deine Schultern legt. Und du alles nochmal etwas tiefer in den Boden sinken lassen kannst. Etwas mehr loslassen kannst. Und diese perfekte, für dich wunderbar angenehme Wärme strömt weiter durch deine Oberarme, Ellenbogen, Unterarme, in deine Hände. Und vielleicht spürst du diese Wärme jetzt zwischen deinen Fingern. Du kannst sie fast schon greifen. Du kannst damit spielen. Du kannst dich davon streicheln lassen. Du kannst allen Stress, allen Ärger wegstreicheln lassen, wegschmilzen lassen. Halt dich nicht dran fest. Geh es nicht noch 15 Mal in deinem Kopf durch. Lass es hier in den Boden sinken. Und dann nimm diese perfekte Wärme nochmal zu deinen Schultern und lass sie in Gedanken deinen Nacken hochstreicheln, deinen Hinterkopf sanft berühren, deine Stirn, deine Augenbrauen, Augen, diese perfekte Wärme in deinem ganzen Gesicht.
Und du kannst dein Gesicht ganz entspannen. Der Mund ist leicht geöffnet, die Zunge liegt locker in der Mundhöhle. Zähne sind nicht aufeinander. Ganz locker. Und spür nochmal diese perfekte Wärme jetzt in deinem ganzen Körper, wie sie alles von dir abstreift. Wie ein bisschen oder vielleicht ganz viel von diesem Stress heute oder diese Woche oder diesen Monat oder dieses Jahr hier wegfließen darf. Und du einfach loslässt. Stell dir vor, wie schön sich das anfühlen würde. Oder wie schön sich das anfühlt. Und wenn es so schön ist, wo du gerade bist, dann drück unbedingt Pause und bleib noch für dich einen Moment da. Ansonsten kannst du jetzt deine Füße, Zehen, Fingerspitzen bewegen und hier langsam zurückkommen. Vielleicht möchtest du dich nochmal ausstrecken, ganz lang. Oder vielleicht möchtest du dich ganz klein zusammenkuscheln. Hol dir, was du brauchst. Und früher oder später kannst du hier mit mir hochkommen in deine Meditationshaltung. Vielleicht die Augen noch geschlossen lassen. Wirbelsäule aufrichten. Nochmal nachspüren. Nochmal loslassen. Nicht wie ein Dackel. Oh, jetzt will ich dem Hundchen hier nichts Böses tun. Nicht wie irgendeine Sorte von Hund, Art von Hund. Dich in der Wade festbeißen. Wie wir uns manchmal in den Stress festbeißen. Sondern streichel dich hier selber in Gedanken und streichel diesen Stress einfach weg und lass ihn los, wo du kannst. Und dann öffne langsam deine Augen, komm mit mir zurück. Und in diesem Moment bedanke ich mich von ganzem tiefstem Herzen, dass du heute mit dabei gewesen bist bei deiner Auszeit mit Mirjam. Yoga am Kamin zum Wohlfühlen, allen Stress loslassen. Wenn es so einfach wäre, aber wir tun unser Bestes und ich freue mich, wenn wir uns beim nächsten Mal ganz bald wiedersehen.